Wahrscheinlich haben es alle schon gesehen, außer der Bounce. Ich habe es halt wirklich noch nicht gesehen. Also, gehen wir rein, oder was? Gut, niemand etwas dagegen Bin gesagt. jetzt auch in Swiss. Ja. Aha. Swiss Ich bin Twitch jetzt Clips, auch in Swiss Twitch Clips, Swiss Twitch Clips, Ich bin jetzt Swiss auch Twitch in- Clips, Ich Swiss bin Twitch jetzt auch Clips. in Swiss. Ich bin halt Rapper. Swiss. Swiss Twitch Clips drinnen. Twitch Clips. Twitch Clips. Twitch. Swiss Twitch Clips. Initiiert. Reinziehen, Chat. I want you guys to Das be in Lied the regt right mich jetzt mood for auf. it, so. Nicht zugelassen, schon beim ersten. Let's go. I want you guys to be in the right mood for it, so. Hallo zusammen. Mein Name ist Bert. Dicke Titten. Meine Freunde nennen mich Bert. Oh, Entschuldigung. Entschuldigung. Lieben wir. Das war nicht mehr meins, das war von Fabi. Aber Fabi ist jetzt ja nicht da. Das heißt, sie kann es essen. Oh, shocking. Gut. Oh, da liegt was Süßes. Wer ist Die Biene, underline, underline. Ja. Unbedingt so wollen heissen, dass man zwei Underlines hintereinander tut, Chat. Das ist mal Dedication. Wer ist es wohl? Wer soll es sein? Wer kommt in die Gruppe rein? Oh, es hat sich gereimt. Weißt du das? Die Biene! Happy Birthday to you. Hey Skizzy. Skizzy. Alles Gute. Naja, ich nehme einen kleinen Löffel, Mumpi-Schluff. Der eine Habe Gabel. nicht zugelassen, hat reingeredet, hat. JT wieder hässig. Naja, ich nehme einen kleinen Löffel, der eine Gabel ist. Ein Göffel. Aber jetzt mal im Ernst. Da geht schon noch jemand um Schwänz da in diesen Swiss Twitch Clips. Hä? Project Anus. Ah, ich kann es nicht. Janus. Ich kann's nicht lassen, den Ständer anzufassen. Ich danke dir vielmals für deinen Follow. Wie soll ich dich nehmen? Nennen? Wie soll ich dich nennen? Haha, hart. Ich hab's mag so ein bisschen härter, ne? Und jetzt das noch. Gut, das ist schon lustig. Boah. Einmal ist mir einer in den Arsch gefahren. Ui, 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 ui. Er hat einen Schnäbbi, der hat aber einen großen Schnäbbi. Jetzt tischst du aber alle auf, hä? Jetzt ziehst du alle Register. Das ist so herzig. Geboren. Geborenenberg. Abgeboren. Was? Bounce? Bounce unentschieden. Barracks. Hä, wieso Bounce? Hä? Wieso? Ich komme nicht raus. Mana, mana, badi. Aha! Aha, ich habe halt nicht geschaut, wie viel das gestanden ist am Schluss. Halt wieder nicht aufgepasst. Befriedigung ist aber eins. Das ist so herzig. Mana, mana, badi, bidi, bi. Mana, mana, badi, bi, bi. Wer ist er? Wieso sieht er aus wie so ein Schauspieler? Ich glaube von True Lies sogar. Obwohl, ich habe es gelesen, aber ich habe nicht geachtet, wie viel das gestanden ist am Schluss. Bei dem Mumpi bin ich schockiert gewesen, dass es nicht zweideutig ist. Ist es nicht zweideutig gewesen bei dem Mumpi-Schluff? Ich habe schon wieder vergessen, was sie gesagt hat. Ja. Aber ja, bei ihr ist wirklich immer sonst. Also ich weiss ja nicht, wie ihr Content sonst ist, ja. Aber die Clips sind halt oft so, oder immer. Zu 90%, sage ich mal. Aber eben, das ist ein Phänomen, das funktioniert halt auch. Das ist wie bei so Community Games und so. Eben, das habe ich letztes Mal gesagt. Das ist so ein Kartenspiel, ich weiss halt nicht, wie es heisst. Aber dort musst du auch irgendwelche Lücken ausfüllen. Oder ich glaube, Jackbox hat auch so irgendetwas. Wo du musst irgendetwas beschreiben oder keine Ahnung. Und einfach immer das perverse Zeug und immer Schwänze. Und das gönnt dann auch noch immer, weißt du? Darum, hey, es funktioniert halt. Anscheinend ist es bei ihr so. Aha. Ja dann. Ja, aber wo sind jetzt die geilen Hexenhaare von der Bad Cookie? Au! Au! Ey! Partner Plus Points. Cat! What have you done? Ich. Ach ja, dann. Ich gehe oben. Ja. Du bist am Arsch. Of course, Mother thanks Inspector. Da sind die geilen Hexen, hallo. Safe out there. Fick dich. Hier, Fick guck mal. dich. Nimm mal hier den Müll mit, wenn du schon rausgehst. Hier. So narrig. Was? Ist er tot? Mit dem Oh, Müll das sieht ja erschlagen. genau gleich aus wie der andere Müll. Jo, was ist das für ein Spiel, Mann? Oh oh. So. Bar. Du kriegst die Reste Und hier. Knebel. Damit du schön wieder Blut Der Kate, der produzieren Kate, der kannst. Kate. Ja, meine Tür schließt automatisch ab. Alter, warte. Nascha. Mit wem schreibst du? Spielen denn die zusammen Games oder was machen denn die? Jetzt gehen wir. Hey, jetzt mal, soll ich auch mal so ein Spiel spielen? So ein Horrorspiel? Wo ich so ich könnte nachher mal, müssen wir nicht jetzt machen, aber nachher will ich mal wirklich gute Horror-Games in den Chat reingeschrieben haben. Gehört haben. Reingeschrieben bekommen haben. Irgendein Horror-Game. Ich will mal Angst haben. Könnt ihr machen, dass ich Angst habe und verschrecke? Das wäre mal das Ziel. Chat, jetzt gehen wir, sagt er, glaube ich. Ich tue jetzt nachher nicht nochmal zu. Aber manchmal habe ich eben das Gefühl, dass die Leute, die amig so das gamen und streamen, die übertreiben. Die spielen dann so. Nicht? Ich weiß es nicht, aber teilweise habe ich das Gefühl, die spielen das ein bisschen, oder? Ich muss schon Chat lesen, Sag lesen, nicht lesen. Spiel mal Don't Scream. Das ist nichts. Das ist ein Gugus. Da habe ich keine Angst. Ohne Scheiß, ich schwöre, da habe ich keine Angst. Und schreie nicht. Das letzte Mal wirklich Angst gehabt, in einem Game, habe ich bei Doom 3. Das war vor, weiß ich nicht wie viele Jahre gewesen. Wahrscheinlich etwa 25. Zwischen 20 und 25 Jahren her ist das. Dort habe ich Angst gehabt. Dort hat es irgendwo so eine Szene, wo es halt dunkel ist natürlich und du so Gang bist und so und überall jetzt irgendwelche Monster und Viecher. Und dann hat es einfach irgendwo so ein Baby, das brüllt. Mann, ohne Scheiß. Das ist die unheimlichste Scheiße gewesen, die ich je erlebt habe in Games. So ein Babygebrülle, so. Ich mach's jetzt nicht noch. Wie macht's? Hey, Scheiße. Und seitdem habe ich irgendwie nie mehr wirklich Angst gehabt in einem Game. Darum frage ich. Ich brauche irgendein Game, das Angst macht. Wo ich verschrecke oder Angst habe. Oder ja, so voll reingehen. Dann mache ich dunkel, weißt du? Dolores. Ja, Verschrecken ist gesund, oder? Das haut den Puls ein bisschen. Adrenalin und so. Gut. Chat weiter. Es geht weiter. Gehen wir zuerst runter. Jetzt gehen wir zuerst runter. Jetzt gehen wir zuerst runter. Nein, nicht Babybrille. Wir bleiben oben. Das ist kein Baby. Warte doch. Wem schreibst du? Asuka. Mori. Von den Kleinen einfach ab. Ich würde so gerne. Ich würde so gerne. Super. Jetzt steht jemand hinter dir. Oh, fick dich. Es rest immer. Ich hab's genau gewusst. Ne. Gott, wenn du selber spielst, ist es eben schon einmal etwas anderes. Das stimmt. Chat, könnt ihr meine Hand halten, bitte? Oh mein Gott! Ja, aber so eben das. Ich meine, ich verschrecke sicher auch. Aber so, dass ich so fast in die Hose scheisse, ja? Also vielleicht lerne ich mich jetzt so zu weit aus dem Fenster, aber... That's a nice magic trick. Das habe ich schon lange nicht mehr erlebt. What the? Holy shit! Oh my God! Niemand kann so schnell lesen. Oh, fuck. Ich meine, so shit. Da verschrecke ich wahrscheinlich auch. Bin ich erschrocken? Ich hab... Aber so bei Horror, da weisst du meistens, jetzt kommt dann etwas. Gut, die Games werden mittlerweile auch besser. Bin ich erschrocken? Oh, ich weiss. Ich hab... Ich find's halt lustig, wie die Leute verschrecken. Fuck you. Oh, geiles Game. Nein! Ich hab dich nicht! Nein, ich hab dich schon wieder nicht! EB! So. Gut, ich hab sie. Wieso sieht Looney aus wie ein Schulmädchen, Chat? Er hat schon mal so einen Zaubertrick gesehen, der heißt Fuck. Das reicht nicht. Hey, wieso spielen so viel DBD? Das habe ich gar nicht gewusst. Das ist ja voll geil. DBD-Event, Chat, irgendwann? Puppe ist nicht mehr da. Die Puppe ist nicht mehr. No, it's always you! Ich finde, er hat eine geile Stimme. So, es passt mir. Ist jetzt gut, kann ich. Hey Nascha, hast du ein bisschen Mühe dort mit dem. Was ist jetzt von seiner Katze? Ah, du dummer Sau. Natürlich geil. Okay, ja. Ah! Ich glaube, das soll so ein Scheiß spielen, Mann. Chat. Wir sollen schminken und so. Oh, Scheiße! Ui, verkackt. Was gibt es für eine Trophy? Ja. Genug jetzt. Genug jetzt, Chat. Jetzt kommen wir wieder Schwänze. Jo! Okay. Yo, ey. Speedrun. Tick, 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 tick. GG, I guess. Bestes Freude haben wir Game, das ist halt geil, oder? Der schläft wieder mal ein beim Stream, oder was? Oh, oh, oh. Einmal, bitte einmal Beine spreizen. Ich hab's gerade noch gemerkt, so. Oh, oh, oh. Ich hab das gedrückt und dann hab ich so gedacht. Ui. Und hab's dann wieder abgebrochen, weil sonst hätte Lulu gedacht. Was? Und ja, man hätte danach gesagt. Der corny ass Shit, den ich jetzt da gerade erlebt habe. Weil sie gedacht hätte, es gehe. Ja, Mann, der corny ass Shit. Oh, wie lustig. Chatter, nur schon wegen dem. Grande. Und hab's dann wieder abgebrochen, weil sonst hätte Lulu gedacht. Was? Und ja, hätte danach gesagt. Der corny ass Shit, den ich jetzt da gerade erlebt habe. Weil sie gedacht hätte, es gehe um. Und dann wäre Barracks gekommen und hätte gesagt. Ja, das ist ein Trick. Ja, und das wäre alles, ja. Miep. Okay. Okay, das ist interessant. Okay, einfach weiter. Einfach weiter. Hey, da würde ich ausrasten, gell? Sag ich eben auch mit dem Sutter, oder? Mit dem Moni und der Kitty. Ich will alles zusammenschlagen, glaube ich. Der Bräu, Mann. Ja, alles zusammen geht hinten dran, habt ihr das gesehen? Hässig. Wer hat sich eigentlich das Spiel von euch gewünscht? Ich glaube, das war Dean, oder? Ich glaube, dem muss ich einen Einlauf verpassen. Zum Gucken, wieso sie das spielt. Das spielen wir nicht. Oh, zu früh. Gut, du bist ja gerade wieder dort auf die Welt gekommen. Das Furzen, vielleicht nicht die beste Idee. Hat er eingeredet. Durchfall. Hast du jetzt keine neue Erkenntnis, oder? Wenn du Durchfall hast, ist Furzen vielleicht nicht die beste Idee. Feuer tief in mir! Sei clever, ja. Was ist mit ihm? Eine Bande von Idioten! Sicher, warum ich dich herbestellt habe. Ja. Das verbotene Land. So ist es. Fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Was ist da verkehrt? Verbotene Land. Was ist da verkehrt? Sicher, warum ich dich herbestellt habe. Ja. Das verbotene Land. So ist es. Wieder laut. Dann fühlt man es richtig. Aua! Ja, ich fühl's richtig. Achtung, hinter dir kommt einer, der wird dich wahrscheinlich verwechseln. Urvampir. Oh mein Gott. Ah ja, shit. Zu früh, Skiki. Extra falsch sagen. Twitter. Was muss ich nochmal? Was muss ich nochmal? Ich habe den Chat nicht gelesen. Ich bin im Flow gewesen. Haben wir durchgezogen, haben wir gut gemacht, haben wir durchgezogen. Hat ein Like verdient. Was soll ich nochmal? Mit der Stimme. Was ist das gewesen? Ah, ist das sein eigener Charakter, der zweite? Sicher, warum ich dich herbestellt habe. Ja. Das verbotene Land. Das sieht doch nach einem Cast, das sieht nach einem Ding aus, oder? Nach einem Charakter, wo man kann selber... Ja. Der hat doch den selber gemacht und die Stimme wahrscheinlich gegeben. Ich weiss es nicht. Das verbotene Land. So ist es. Was halt Uhren nicht, was geil. Hey. Ich sehe, wie mit dem Moni das spielst und alles zusammenschreist. Ja, die spielt jetzt Minecraft, der kannst du nicht mehr gamen. Die ist jetzt in der Anderswelt. Also für mich ist das bis jetzt die beste Folge gewesen. Wie für mehr Horror-Verschreckung-Clips und weniger Schwänze. Ja, das bin ich auch dafür. Also eben, da kommst du halt nicht drum. Es ist auch zwischen deinen lustig, aber es hat manchmal schon ein bisschen Überhand genommen, finde ich. Aber ja, so sind wir halt, gell? Schau jetzt machen wir das einfach ganz einfach, Chatty. Bester Comment ever? Was? Kommentieren. Ganz einfach. Chigri Chat, wenn ihr es noch nicht gesehen habt, drückt da drauf, drückt Play, drückt Like, drückt Kommentieren und sagt etwas Geschisses. Sagt, wenn ihr es gefunden habt. Dann hat Chatty Freude, dann haben wir alle Freude. Und sagt, dass der Bounce der geilste ist. Dann hat der Bounce Freude. Okay, haben wir erledigt. Haben wir es erledigt? Wir haben es erledigt.